Zwergschnauze. Salut zusammen und herzlich willkommen zu der neuesten Folge. Meine Damen und Herren, wir haben uns hier wieder eingefunden. Der natürlich erst ab Mittwoch, ich bereits heute ab Montag. Lustige Story, schon gestern am Sonntag, am Tag vor der Abstimmung, habe ich bereits eine Podcast-Folge aufgenommen. Haben wir sie nachher durchgeschaut, beziehungsweise während dem Schnitt bin ich dort am Schneiden gesehen und habe gemerkt, oh, die kann ich so nicht durchladen. Das Ding ist, ich nehme momentan Pantoprazol. Pantoprazol, a.k.a. Magenhemmer Nummer 1. Weil, keine Ahnung, was bei mir in dem Sinne momentan hier wirklich los ist. Oder ob ich plötzlich, sage ich mal, die Volkskrankheit Nummer 1 wird sie ja betitelt von der Gesellschaft. Also Glutenunverträglichkeit, ob ich da irgendwie als Bäckersohn, als Sohn von einem Bäcker so etwas habe, plötzlich generiert oder entwickelt. Entwickelt habe ich gesucht, das Wort entwickelt. Auf jeden Fall bin ich eben, wie gesagt, momentan in einer Pantoprazol-Therapie. Es geht mal so, mal so. Auf jeden Fall mal ein bisschen besser. Weil ich muss euch ehrlich sagen, Symptome, die vor allem präsent war, jetzt bei mir, dass immer nach dem Morgen ich einen richtig aufgeblähten Bauch hatte, ein richtiges Völlegefühl. Nur ist es nicht bei dem geblieben, sondern es hat nachher wie in die Speiseröhre hochgedrückt und nachher dann auch richtig Herz. Also, es sind keine schönen Momente. Aber ich will natürlich nicht vorweg jetzt schon bereits wieder eine Diagnose machen. Mir hat es einfach irgendwann mal so gestresst, dass ich gesagt habe, hey, jetzt habe ich genug. Ich gehe mal zum Doktor. Und dort hat man schon mal gesagt, Reflux. Ja, auf jeden Fall, nach dieser Therapie werde ich sicher auch mal das Gluten oder eben Weizenunverträglichkeit ansprechen. Vielleicht gehöre ich nachher auch dazu, zu diesen Volkskranken oder dem kranken Volk. Wow, endlich gehöre ich mal nicht mehr dazu. Nein, auf jeden Fall habe ich gestern schon bereits eine Folge aufgenommen und habe nachher gemerkt, was erzähle ich dort? Also dort ist es mir gar nicht gut gegangen. Zum Beispiel habe ich dort davon geredet, dass wir ja bei uns eine Sommerzeit und eine Winterzeit haben. Also zwei verschiedene Sachen. Und ich habe komischerweise dort die ganze Zeit von Zeitzonen geredet. Das hat den Grund, weil eben gestern die Abstimmung war. Und dann ist ja auch wieder die Abstimmung gekommen, oder ein Referendum, eine Initiative, ob man jetzt hier im Gesetz verankert, dass man nicht auf Zwang, weil es der Staat in dem Sinn möchte, oder der Bund, wenn der zum Beispiel sagt, ihr müsst eine Impfung machen, dass wir uns das auf Zwang auch müssen antun. Das Ding ist jedoch, wir haben schon bereits so ein Gesetz, dass der Staat nicht kann sagen, hey, ihr müsst jetzt hier die Impfung machen. Das kann er nicht. Er kann rein nur Empfehlungen aussprechen. Das ist auch das Gute, was wir in der Schweiz hier haben. Wohlverstanden. Aber klar gibt es immer noch dort, in dem Sinne sage ich jetzt mal, Sachen oder sind dort Argumente gekommen, wo man muss sagen, nein, so nicht und nein. Halt auch ein bisschen Angstmacherei. Ich bin zwar auch froh, hat man grundsätzlich nicht so viel davon gehört, im Vergleich zu den anderen Initiativen wie Krankenkassen. Aber jetzt zu dieser Freiheitsinitiative hat ja die, glaube ich, geheissen. Von der hat man grundsätzlich nicht so viel gehört. Ich weiss nicht, wie es bei dir draussen ist, ob du etwas dazu hast gehört oder öfters oder dort mit der Thematik näher befasst. Dann schreib mir sehr gerne mal in die Kommentare oder auch als private Nachricht. Aber ich persönlich, ich habe grundsätzlich wenig dazu gehört. Es ist wirklich, beziehungsweise auch gesehen, von der Reklame her, es ist mehr wirklich nur um die Krankenkasse gegangen. Aber ja, vielleicht ist es bei dir in der Region anders gesehen. Wer weiß. Auf jeden Fall habe ich dann später, gestern schnell, beim Abstimmungsstudio reingeschaut. Und dort war ein Herr von der SVP und ein Herr von der GLB. Der von der SVP war pro für eben die Initiative angenommen wird und der von der GLB dagegen. Und eben der von der GLB hat auch gesagt, hier in der Schweiz, das ist der Luxus, den wir hier haben, kommt nichts einfach so durch, bevor das Volk nicht hat abgestimmt. Also wir wären in dem Sinn, das hat nachher so einen Spass gemeint, aber es ist wirklich ein guter, sage ich mal,
Witz gesehen oder eine satirische Art, für die ganze Sache zu erklären, was bei uns überhaupt möglich ist. Und zwar hat er gesagt, und einfach, wir müssen das immer im Klaren darüber sein. Die Schweiz ist nach wie vor autonom, wir sind selbstständig, wir können sogar das metrische System abschaffen und ein eigenes Messwesen einführen, wenn wir möchten. Wir sind völlig unabhängig. Niemand befiehlt uns, was wir zu tun haben. Und wir könnten in dem Sinn ein neues metrisches System haben, wenn wir keinen Bock mehr hätten auf Millimeter, Zentimeter, Meter und Kilometer und so. Dann könnten wir in dem Sinn Initiativen lancieren und darüber abstimmen. Das wäre möglich. Das ist der Luxus, den wir hier in der Schweiz haben. Und das ist aus dem Grund, weil der von der SVP wieder mit der WHO ist gekommen und dann hat der von der GLB gesagt, eben, dass wir hier in der Schweiz nicht einfach plötzlich so Sachen durchgedrückt bekommen, ohne bevor wir vorher darüber abgestimmt haben. Klar, sagen wir so, wir haben noch wirklich einen angenehmeren Lockdown gehabt, weder andere Länder. Weil was ich in diesem Lockdown ein bisschen schade gefunden oder wo ich muss sagen, hätte man ein bisschen besser kontrollieren sollen, ist der Punkt, dass sie ja gesagt haben, die einen Hunger haben, die Leute dürfen weiterhin raus, ohne Probleme. Dort, wo es ja wirklich streng war und man ja grundsätzlich nicht raus dürfen, ausser man hat den Hunger. Was ist passiert? Sehr viele Leute haben während dem Lockdown sich einen Hund suchen. Ich bin in der guten Verfassung, dass ich nicht allein wohne. Und dann, als ich eben auswärts gearbeitet habe, hatte ich immer jemanden daheim, der auf den Hund geschaut hat. Ich weiss halt nicht, wie es jetzt bei anderen ist. Die eben sich einen Hund suchen, weil sie daheim im Homeoffice waren, weil sie eben im Lockdown waren. Was aus diesen Hunden ist geworden. Ob sie jeder in ein Tierheim geben müssen oder ob sie ihnen sonst nicht mehr geben müssen. Oder ob sie, und das hoffe ich am meisten, ob sie vielleicht doch das Glück hatten, Arbeitgeber haben, die gesagt haben, hey, du kannst die Hunde ohne Probleme mitnehmen. Das würde mich natürlich am meisten freuen, weil dann haben die Hunde immer noch die Besitzerinnen oder Besitzer, wo sie sich jetzt schon bereits daran gewöhnt, seit der Pandemie, auf jeden Fall während der Pandemie. Und ja, das würde mich auf jeden Fall am meisten freuen. Aber eben, ich habe grundsätzlich über das kurz gestern geredet. Und ja, was ist jetzt heute? Heute am Montag. Also Apple hat hier gerade ein Event, das könnt ihr selber lesen. Das lese ich nachher auch mehr oder weniger auch im Nachhinein. Ausser ich weiss, es kommt etwas, was mich sehr interessiert. Aber auch gesehen, der Sam Altman, a.k.a. OpenAI, ist ja dort. Also es geht für sie vermutlich ein bisschen um künstliche Intelligenz auch jetzt an diesem Event von Apple. Aber ja, wir werden es sicher gleich in den Medien lesen oder eben, wenn das nicht schon bereits gemacht hat, weil eben, ich muss gerade studieren. Ich sehe ja das am Mittwoch. Aber kommen wir nochmal zu dieser Therapie. Die merken, ich bin ein bisschen im Delirium hier und da. Obwohl es eigentlich, ja, Pantoprazol ist, aber ich bin wirklich ein bisschen im Delirium. Aber ja, nächsten Samstag habe ich wieder mal ein Event. Ich freue mich grundsätzlich drauf. Hoffe auch, dass ich wirklich gehen kann, dass mir nicht kacke geht. Mal schauen, aber endlich wieder mal sieht man nach langem Cousinen und Cousins. Wir haben ein Cousin-Treff. Und ja, wird sicher spassig, sicher interessant, wieder mal alle zu sehen, hören, wie es denen geht, die man lange nicht mehr gesehen. Genau. Liebe Leute, ich würde sagen, wir machen heute noch ein Entweder-Oder. Übrigens, ihr hört es vielleicht, heute ist noch kein Gast dabei. Das hat auch der besondere Grund, und zwar das letzte Mal, während ich im Schnitt war vom Podcast von der letzten Folge, hat mir leider der Gast noch absagen für die jetzige Folge, weil es einen Fieberschub gegeben. Also der Gast hat einen Fieberschub bekommen und hat natürlich mich nicht anstecken, was ich auch vollkommen verstehe und vollkommen rücksichtsvoll finde. Sowie auch finde ich es besser, dass du auf Gesundheit schaust und lieber länger daheim bleibst. Auch wenn du kein Fieber mehr hast plötzlich, bleib noch ein bisschen daheim. Das finde ich immer das Schlimmste, dass wenn du je nachdem eine Krankheit hast
oder Fieber oder Grippe, dass wenn du dich gut fühlst, du gerade gehst arbeiten. Weil das Problem ist, dein Körper ist grundsätzlich noch nicht so weit, hat noch nicht alle bösen Bakterien in dem Sinne abgetötet. Also bleib lieber noch daheim, wenn dass du schon so früh gehst arbeiten. Ja, eben, das ist immer so ein bisschen das Problem auch gesehen bei mir früher, dass ich immer auf 180 bin gesehen während dem Arbeiten in meinem früheren Job, immer voll drin bin gesehen. Und sobald ich Ferien hatte, ist mein Immunsystem auch nachher komplett rausgekumpelt. Und ja, dann bin ich krank geworden. Grundsätzlich immer in der Ferien. Aber das Phänomen, das habe anscheinend nicht nur ich spüren bekommen mehrmals, sondern auch andere. Also wenn du in dem Sinne auch so eine Person bist, die das kennt, willkommen im Club. Aber ja, würde ich sagen, wir spielen doch noch ein Entweder-Oder. Und hier kommt die erste Frage. Würdest du lieber einen Tag lang in einem Raum voll mit grennenden oder pupsenden Leuten sein? Also ehrlich gesagt, eher grennende Leute. Weil es kommt darauf an, zwar wie der Raum ist, ob der Raum auch einen Ablauf hat. Also zum Beispiel, dass dort die ganzen Methangase, die hier ausgescheidet werden, ja, ob die in dem Sinne dort plötzlich drinnen bleiben und nicht mehr rausgehen. Aber ich glaube, ich würde eher die Grennenden nehmen, also die weinenden Leute. Muss aber wiederum sagen, aha, gut, nur einen Tag. Also sagen wir jetzt, du bist in einem Raum mit 50 Leuten. Alle sind am Rennen, den ganzen Tag. Alle sind die ganze Zeit am Rennen. Die Frage wäre jetzt also, wie viel Wasser würde da am Ende des Tages ablaufen? Also das hat irgendwie so Nasstücher. Dann wäre die nachher voll. Aber angenommen mal, die Nasstücher würde es nicht geben. Also du hättest nichts, wo du deine Tränen könntest in dem Sinn abwischen. Hey, es wird irgendwie gerade richtig deep, merkt es. Es wird gerade richtig tief hier. Aber sagen wir mal, es läuft die ganze Zeit runter. Ich habe zum Beispiel auch ein Bad, also das meiste bleibt je nachdem irgendwann drin, aber geht der gleiche runter. Aber sagen wir, du bist in einem Raum mit 50 Leuten, jeder ist am Rennen und Flennen, es läuft nur runter. Wie lange würde es gehen, bis die Tränen oder bis das Salzwasser, weil wir ja, so wie ich ja mitbekomme, Salzwasser rausrennen, wie lange würde es gehen, bis das etwa bei dir bei den Knien würde stehen? Schätzt mal selber. Ich würde sagen, das geht schon ein Zeitchen. Ich meine, 50 Leute. Die Frage ist halt, wie nach sind die Leute. Also, je grösser der Raum mit diesen 50 Leuten, desto länger geht es, weil ja in dem Sinn die Fläche grösser ist. Für das man dort in dem Sinn den ganzen Raum könnte füllen. Aber sagen wir jetzt, du bist irgendwie in einem kleinen Büro mit 50 Leuten. In einem kleinen Büro. So sagen wir 20 auf 20 Meter. Das sieht schon wieder anders aus. Denke ich mal. Also zumal 20 Meter wird glaube ich schon gehen. Also 20 Meter auf 20 Meter, das wäre glaube ich schon ein kleines. Irgendwann bist du auch so der in einer Art von einem Meer. Also du hast auf jeden Fall Salzwasser unter dir. Ich würde sagen, ja, warum nicht? Aber ja, gehen wir noch zu einer nächsten Frage. Würdest du lieber für einen Monat ohne Internet leben oder einen Monat nicht duschen oder baden? Ehrlich gesagt, lieber einen Monat ohne Internet. Weil ich glaube, uns allen würde irgendwann mal so Internet-Detox gut tun. Das Ding ist jedoch, man braucht das Internet heutzutage nicht nur auf dem Smartphone oder auf dem Computer, für das man mit den Leuten Kontakt hat, sondern, sagen wir mal, die Leute, die sich ein Smart Home einrichten, so die sogenannten Smart Home, wo du irgendwie kannst sagen, deiner Assistentin auf dem Nachteil, hey, schalt das Licht hier und da ein, oder das halt eben auch mit übers WLAN läuft, dann wird es schon mal schwierig, wenn du kein Internet hast. Vor allem eben einen ganzen Monat. Also, das sollte man wirklich mal ein Experiment machen, ob ich es durchhalten, einen ganzen Monat ohne Internet.
Aber den ganzen Monat ohne Duschen oder Baden, das könnte ich nicht. Das ist schon schwierig. Übrigens, Fun Fact, also das expose ich jetzt hier einfach wieder mal. Früher bin ich der gewesen, der jeden Tag geduscht. Wirklich jeden Tag. Also jeden Morgen habe ich geduscht. Und das Ding war, jeden Morgen, wenn ich geduscht habe, oder eben während der Zeit, wo ich jeden Morgen geduscht habe, habe ich irgendwann oder recht schnell gestunken. Obwohl ich auch nach dem Duschen noch Deo und alles gemacht habe. Aber je nachdem, wenn ich nicht aufgepasst habe, ich schnell mal so Ausdünstungen gehabt. Lustigerweise jetzt seither tue ich nicht mehr so oft duschen. Einfach je nachdem ab und zu unter den Armen. Unter den Armen tue ich mich waschen. Und nachher Deo. Aber that's it, aber nicht mehr jeden Tag. Und seither, ich habe jetzt auch... Ich stinke überhaupt noch gar nicht. Und ja, es ist auch schon gut wieder 3 Tage her, seit ich das letzte Mal dusche. Also die den Videocast nicht sehen, also nicht das Video schauen, ich habe mich gerade selber geschmeckt. Vielleicht hört ihr es. Ja, sehr grusig gesehen. Aber das ist das Interessante, was da in dem Sinn mir ist aufgefallen. Klar, ich habe auch schon gesehen, dass man hier plötzlich so wie eine Schicht generieren auf der Haut drüber. Ja. Aber gehen wir nicht weiter so ins Detail. Nicht, dass, wenn ihr jetzt vielleicht schön im Bett liegt und ihr denkt, ja, jetzt höre ich noch am Sam seinen Podcast, dass ihr plötzlich Albträume bekommt. Geben wir noch eine Frage. Würdest du lieber von Deadpool oder von Wolverine gejagt werden? Das ist mal eine interessante Frage. Schwierig. Wirklich schwierig. Also, ich weiss gar nicht mal, Deadpool ist, glaube ich, auch unsterblich. Der Wolverine ist ja unsterblich aufgrund des Metall, das er dann zumal hat injiziert bekommen. Schwierig. Aber ich glaube, ich würde eher mehr von Deadpool jagen und würde dafür mehr hinter Wolverine stellen. Wenn das erlaubt ist. Aber auf jeden Fall eine sehr gute Frage, weil eben X-Men habe ich sehr gerne. Wolverine, sehr cooler Charakter. Wie sieht es bei dir aus? Lieber von Deadpool oder Wolverine? Übrigens, die es nicht wissen, Deadpool oder Wolverine, sage ich es gerne mal im Videocast. Hier, bitteschön. Das hier wäre Deadpool und das hier wäre Wolverine. Übrigens gespielt in den Filmen X-Men, Realverfilmungen von Hugh Jackman. Jetzt auch im neuen Deadpool, wo glaube ich eben Wolverine vorkommt, wird wieder von Hugh Jackman gespielt. Obwohl ich muss sagen, Hugh Jackman ist eigentlich grundsätzlich nicht mehr der Jüngste. Ich glaube auch der Ryan Reynolds ist nicht mehr wirklich der Jüngste, aber cool auf jeden Fall, dass sie noch weitermachen. Das ist eine kurze Frage. Ich würde sagen, wir gehen noch zu der absolut letzten Frage heute. Okay, das ist... Lieber einen Tag im Körper von deinem Lieblingslehrer stecken oder im Körper von deiner Mom oder deinem Dad? Also ganz klar. Ganz klar, entweder im Lehrer seinem Körper. Ich weiss, viele wird das jetzt schocken, aber lieber, sage ich jetzt mal, lieber würde ich mich so beim Spiegel sehen und weiss, wie mein Lehrer, ja, jetzt ohne Kleider hätte ausgesehen, werden meine Eltern. Klar, das weiss man ja grundsätzlich auch, aber ich glaube, die Bilder bringst du nicht mehr so aus dem Kopf wie der Lehrer, wo du irgendwann mal nicht mehr in deinem Leben wirst sehen. Also zum Beispiel bei mir, mein Lehrer von der Oberstufe, den habe ich nie mehr gesehen. Den habe ich nie und niemand mehr gesehen. Ich weiss nicht einmal mehr, ob er noch in unserem Dorf wohnt, keine Ahnung. Oder ob er überhaupt noch lebt, ich weiss es nicht. Aber der lieber in diesem Körper, weder im Körper von meiner Mutter oder meinem Vater. Also eindeutig. Komm, wir noch eine Frage. Noch die letzte Frage. Wärst du lieber ein ehrliches Loch oder ein netter Lügner? Ich hoffe, ihr wisst, was mit A-Loch gemeint ist. Es spricht sich nicht aus, sonst wird es sehr wahrscheinlich Band, das Video bei mir auf YouTube.
Ich weiß nicht, ob man das zwar darf sagen. Aber auf jeden Fall, ich glaube, lieber ein ehrliches Anloch. Und zwar aus dem Grund, ich glaube, du hast Leute um dich, die eine Wahrheit eher ertragen können, weder dass du sie die ganze Zeit anlügst. Vor allem ein netter Lügner. Das denkt mir schon fast so in Richtung von Soziopath. Und die sind nicht gerade ungefährlich. Ich glaube, da ist der eine oder andere mit mir einig. Also der ist schon lieber ein ehrliches Anloch. Ich meine, sagen wir es so. Ja, mal, ich sage es jetzt so. Wenn du auf deiner Bühne eine Person als Vorgesetzte hast, bist doch du je nachdem zufriedeniger, wenn halt die ehrlich gegenüber dir sind und du halt auch mal Anloch denkst, weder dass die einfach die so anlächeln und die ganze Zeit, ja, also das Vierteln, ja, die wisst, was ich meine. Auf jeden Fall veräppeln, die nette Art. Also lieber möchte ich einmal, dass es richtig weh tut, weder mehrmals. Und das öfters. Ja. Wie sieht es bei dir aus? Schreib es doch sehr, sehr gerne als private Nachricht oder als Kommentar. Und damit würde ich sagen, das war es für die heutige Folge. Vielen herzlichen Dank, dass du auch heute wieder eingeschaltet hast. Abonniere sehr, sehr gerne meinen Kanal, wo immer du auch gerade meinen Podcast schaust oder hörst. Hörst. Auf jeden Fall vielen herzlichen Dank und bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Zwergschnauze.